Nach Trost schreit die Welt, doch ist sie so leer. Wo nimmt der, der fällt, den Trost nur her? Niemand kann geben, was er nicht hat. In unserem Leben findet Trost kaum statt. Einer kann trösten, und das ist Gott. Geh zu dem Höchsten, er heilt alle Not. Wenn Trost zu mir kommt, kann ich aufstehen, was mir Sorgen gemacht, mit anderen Augen sehen. Wenn Trost mich erreicht, bleibt der Kummer nicht, wird mein enges Herz weit und das dunkle Licht. Gott, der seine Kinder liebt, wird uns nie verlassen. Er, der uns die Schuld vergibt, wird uns stets umfassen. Gott verlässt die Seinen nicht. Das ist unsere Zuversicht. Mit Gedanken und Gebeten begleite ich deinen Tag und will für dich eintreten, so wie ich es vermag. Will deine Freude teilen und deinen Kummer tragen, bei Schönem gern verweilen, im Schweren nicht versagen. Was dich nun traurig macht, ich nehme es auf mein Herz. Was du mir auch gesagt, ich trage es himmelwärts. Der Gott, auf den wir hoffen, nimmt sich nun deiner an. Sein Ohr ist immer offen. Er hilft und heilt, wie er es stets getan. Ein Wort ist mir gegeben, stärker als mein Leben. Dennoch heißt das Wort. Es trägt in Schwierigkeiten, wird mich immer leiten. Gott gab das Wort. Zu den Leidenden spricht Gott in besonderer Weise, behutsam, zärtlich, leise. Anders könnten sie ihn nicht verstehen, schon gar nicht in sein liebendes Herz sehen. So stellt sich langsam Verbundenheit ein. Dichter als Gott kann ein Mensch ihnen nicht sein. Wenn Liebe mich erreicht, wird es im Herzen leicht. Wie schwer es auch gewesen, ich muss genesen. Wo gibt es eine Kraft, die solche Wunder schafft?
nicht auf, armer Mensch, hast du auch keinen Mut. Und dein Schicksal ist grausam und blind. Gib nicht auf, lieber Mensch, weil die Hoffnung beginnt. Denn bei Gott wird für dich alles gut. Ist dir bewusst, dass du nicht aufgeben musst? Nie und nimmer. Gott ist da, jedem ganz nah, jetzt und immer. Das springt uns an, jenes engt uns ein. Vieles macht uns fertig. Soll das so sein? Ich sage nein, nicht für mein Leben. Das habe ich Gott übergeben. Du musst nicht weinen, nicht traurig sein. Sonne wird scheinen und dich erfreuen. Du wirst lachen, wenn das vorbei. Magst du jetzt weinen? Ganz einerlei. Alles im Leben hat seine Zeit. Kummer und Freude, Friede und Streit. Ein Gedanke von Gott stellt sich leise ein, bringt Licht in die Not, will deine Hilfe sein. Du brauchst Zuspruch, Kraft und Gelingen. Dein Vorhaben hat guten Sinn. Ich verstehe nichts von diesen Dingen, aber davon, indem ich bei dir bin. Vergeblich mag mancher denken, vergeblich habe ich mich bemüht und darf doch wissen, dass der Einsatz allein seine Beurteilung erfährt. Quäl dich nicht mit den Dingen, du hast nicht alles in der Hand. Manches mag dir gelingen, doch vieles bleibt unerkannt. Ohne Antwort die Fragen, das Suchen nach dem Sinn, alles Denken und Klagen führen nicht zum Verstehen hin. Heiße willkommen das Schöne, lebe tapfer das Muss. Beständig ist der Wechsel bis zu des Lebens Schluss. Trösten lernen.
kein Mitleid mit Leiden, keine Teilnahme, Teil übernehmen, kein schnelles Wort, Worte mit Herz, Geduld aufbringen, vielleicht lange, sich selbst ganz einbringen.